ARD Text im Auftrag von Funk Immer alles beim Alten Roswitha! Bernhard, was ist denn? Roswitha, bring mir Bier runter! Was? Bier sollst du bringen! Wir müssen Roswitha da ausholen. Die darf nicht länger bei dem Zäufer da oben bleiben. Heute nehmen wir die Roswitha mit. So war ich Helmut Hübner heiße. Sigi, Sigi, die Schlemmblumen. Und ich hab dir doch auch Hakenbrot gemacht, Sigi. Abendbrot, Anna-Kathrin? Abendbrot hast du mir gemacht? Sigi! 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 Jetzt zeig ich dir Abendbrot! Abendbrot! Die Schlemmblumen! Aaaaaaahhhhhh! Geh hier oben her! Geh hier oben her! So schön, Mann! So schön, Mann! Deswegen ist alles so schön! Asi, in Ruhe! Alter, Säufer! Rüfer auf, Säufer! Los, Bert! Oh Gott! Auf, dé va, gehen! So schön! Maaahhhh! Aaaaahhhhhhhhhhhhhhhhhh! Aaaaaahhhh! Ok, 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 ok? Aaaaaaaahhh! . Vielen Dank.